Wenn es dem Esel zu wohl wird, geht er aufs Eis tanzen. Es trieb einst ein armselig Bäuerlein seinen mageren Esel zur Hauptstadt hinein. Und fragt ihr, was weiter mit ihm sich begab. Ein vornehmer Herr kaufte den Esel ihm ab. Da ward nun der Esel aufs Schönste gestrählt und bis an den Bauch schier im Hafer gestellt. Wie zog er im Schlitten so lustig und gern? Die brafen zwei Kinder des gnädigen Herrn. Die luden dafür ihn zu Tische oft ein und gaben ihm Kuchen, Pasteten und Wein und legten ins seidene Bett ihn zur Ruh und deckten mit seidenen Kissen ihn zu. Darob hat der Esel viel Freude verspürt und hat vor Vergnügen das Tanzen probiert. Er tanzet gar zierlich, mit Lust und mit Fleiß. Und wie er es kann, rennt er fort auf das Eis. Und er tanzet und tanzet mit Lust und mit Fleiß. Auf dem glatten, dem dünnen, gefährlichen Eis. Und wird immer kecker und dünkt sich ein Held. Und tanzet, bis rücklings zu Boden er fällt. Der Boden ist aber zerbrechliches Eis. Da wird es dem Esel bald kalt und bald heiß. Und er erst versieht, o Jammer, o Graus, schau nur mehr die beiden Ohrwascheln heraus. Das ist die Geschichte, die jeder schon weiß. Wenn's dem Esel zu wohl wird, so geht er aufs Eis.